Moin Pyros und herzlich willkommen zu einem neuen Unboxing-Video hier bei Hanse Pyro. Das ist der erste Teil von dem Weco Überraschungspakete. Ja, ich will nicht sagen Serie, aber zumindest Teil 1 von 2. Wir haben hier die Batterie-Überraschungsbox. Gab es nur begrenzte Stückzahlen und auch nur in Kombination mit den Überraschungspaketen, die dort liegen. Wir fangen hiermit an. Seid gespannt. Ich bin es auf alle Fälle. Assistentin, bitte. Wir haben noch nicht reingeguckt. Alles noch zu. Es kann nur spannend werden. Okay, wir müssen jetzt schauen, wie es verpackt ist. Nicht, dass man schon alles sieht. Man sieht alles. Okay. Dann ist es so. Mir fällt schon was in Auge, was wir auf alle Fälle schon gekauft haben. Okay, erstmal ein bisschen Verpackungsmaterial, nicht schlimm. Wir haben hier, fangen wir an, die Poison, gleich zweimal. Gut, dass wir sie heute gekauft haben. Dieses Jahr extrem beim Aldi Nord im Preis gestiegen. Also können wir schon mal sagen, haben wir hier 10 Euro, zweimal die Poison. Dann haben wir die Ultra Force. Sieht aus wie eine Kombinationsbatterie. Na toll. Ich werde am Ende mal schauen, dass ich die Preise alle zusammenbekomme. Das Paket an sich hat knapp 60 Euro gekostet, 59 Euro. Und ich werde am Ende nochmal kurz einen Einblender machen, was wir hier tatsächlich an Wert drin haben. So, okay. Dann haben wir hier eine Penny-Batterie. Die Shadowland. Eine 86 Schuss Batterie, XXL Brillant Fächerbatterie, 18 mm Kaliber, 45 Sekunden Brennzeit und 40 Meter Effekthöhe. Was hat denn das Zeug an Stoff hier? So. Ja, wo steht denn das? Steht das nicht eigentlich immer vorne drauf? Oh, ich glaube, unsere Pyroland-Bestellung kommt. Wir unterbrechen mal kurz das Video. So, es ist tatsächlich angekommen, das Pyroland-Paket. Egal, dazu später. 319 Gramm Effektmasse haben wir hier drin. Effektladung. Ach du Scheiße, wir haben ja einen richtigen Verbund drin. Die Dr. Jekyll. Was auch immer das ist, ich kenne sie nicht. Vielleicht kennt sie jemand. 25 Sekunden Brenndauer, 50 Meter Schusshöhe. Was haben wir denn hier? 30 mm, knapp einen halben Kilo NEM. Bin ich echt gespannt. Kenne ich tatsächlich nicht. Dann haben wir hier die Power-Up. Da habe ich gehört, dass sie wohl echt gut ist. Habe ich mir aber auch noch nie gekauft. Also auch einen knappen halben Kilo, 20 Schuss, 30 mm. Finde ich sehr geil. So, dann... Das musst du einmal rausholen. Haben wir hier einen kleinen Verbund. Und da bin ich ja jetzt echt. Ja, gut, ein bisschen eingedellt ist er, aber shit happens. Transformer-Verbund. Einen halben Kilo NEM. Also man muss sich vorstellen, in dem Ganzen hier, das sind 1, 2, 3, 4, 5, 6 Batterien, 6 einzelne Batterien. Haben so viel Effektladung wie die hier ungefähr, wie die Power-Up oder die Dr. Jekyll. Gut, okay. Kann man sich jetzt was denken. Ist von Weco. 289 Schuss, 150 Sekunden Brenndauer, 60 Meter Effekthöhe. Ja. Bin ich echt gespannt. Wir gucken mal kurz rein hier. Wie kann man die aufmachen? Bin ich echt gespannt, wie das Ding aussieht. Ich muss, glaube ich, einmal aufmachen. Nee, ist offen. Muss nur aufziehen. Ja, an den Seiten ist es zu. Bin ich ja mal echt gespannt. Also damit hätte ich gar nicht gerechnet. So, jetzt mal raus. Nein, nicht da dran ziehen. Das ist die Zündschnur. So sieht er aus, der kleine Verbund. Ja, sieht doch eigentlich ganz gut aus, würde ich sagen. Gut, wir stellen auf, recherchieren die Preise und melden uns gleich. So, die Preise sind recherchiert. Für die beiden Poison wären wir 10 Euro aktuell dieses Jahr. Die Shadowland kostet
16 bis 20 Euro. 16 bis 20 Euro. Die Ultraforce? 4 Euro. 4 Euro. Die Dr. Jacqueline? 20 Euro. 20 Euro. Die Power-Up kostet auch ungefähr 20 Euro, so waren die letzten Preise immer. Die Transformer, da gab es einen Preis bei PyroWeb, mal vor ganz langer Zeit offensichtlich, mit 120 Euro. Habe ich echt nicht schlecht geguckt, aber nein, 40 Euro. 40 Euro. Somit haben wir einen Gesamtbetrag von ungefähr 115 Euro. 115 Euro. Also kann man fast sagen, so zwischen 110 und 120 Euro. Bezahlt habe ich knapp 60. Ich denke, das kann sich sehen lassen und es wird richtig Bock machen. Alles klar, Leute. Vielen Dank fürs Zuschauen. Lasst ein Abo und ein Like da. Haut rein. Ciao. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.